Das Bild des Manns in nackter Jugendkraft, so stolz in Ruhe und bewegt so edel. Wohl ist's ein Anblick der Bewunderung schafft, drum Licht herbei und merke dir's, o Schädel. Jedoch ein Weib, ein unverhülltes Weib, da wird dir's doch ganz anders, alter Junge. Bewunderung zieht sich durch den ganzen Leib und greift mit Wonneschreck an Herz und Lunge. Und plötzlich jagt das losgelassene Blut durch alle Gassen wie die Feuerreiter. Der ganze Kerl ist eine helle Glut, er sieht nichts mehr und tappt nur noch so weiter.